Stell dir vor, du sitzt direkt vor einem Kamin. Das sanfte Knistern der Flammen erfüllt den Raum und beruhigt dich tief im Inneren. Ein warmer oranger Schein tanzt auf deiner Haut und lässt deine Schultern langsam sinken. Hier musst du nichts leisten, nichts beweisen. Du darfst einfach nur sein, umhüllt von wohliger Wärme und Geborgenheit. Spüre, wie die Anspannung von dir abfällt, während das Holz leise knackt. Dieser Moment gehört nur dir. Ein kleines Retreat für deine Seele. Lass dich fallen und tanke neue Kraft in dieser friedlichen Atmosphäre. Folge, like und teile dieses Gefühl der Ruhe. Schicke es jemandem, der gerade mehr Wärme als Druck in seinem Leben braucht.